Lebt dein Staubsauger ein Doppelleben? Hast du schon mal daran gedacht, ob dein Staubsauger ein geheimes Doppelleben führt? Ich meine, der kämpft tapfer gegen Staub und Wollmäuse. Und wer weiß, vielleicht fühlt er sich wie James Bond im Einsatz. Also gestern habe ich ihn dabei erwischt, wie er ganz mysteriös um die Couch schlich, als ob da gleich ein Geheimgang aufgehen würde. Und bin ich die Einzige, die sich fragt, warum das Ding mehr Lärm macht als ein Helikopter? Vielleicht ist das ja das geheime Abwehrsystem. Übrigens, mein Nachbar hat letzte Woche seinen Staubsauger verloren. Und rate mal, wer ihn 2 Häuser weiter in Aktion gesehen hat? Bei einer Staubkonferenz mit anderen Staubsaugern. Entferne das Plus für mehr Witze.